Grüezi, ich bin der Martin und das da ist der Amos. Hallo, herzlich willkommen. Hello. Was ist das für ein Bullshit? Sein Kanal findet ihr in der Beschreibung und wir zwei spielen heute zusammen Bloody Trapland. Das ist ein Spiel, wo es darum geht, dass es blutig ist und es hat Fallen. Okay, also jetzt kannst du einen von diesen vier Typen hier aussuchen. Ich bin offensichtlich der mit der Sonnenbrille. Ja, der Lord Amos. Also ich habe mal gehört, das ist hure schwer. Muss ich da? Hey! Wow, Alter! Also wir müssen einfach ans Nein. Ende von der Welt kommen. Du bist doch ein Sauhund. Das Geile ist, wenn du aufeinander kommst, stirbst du auch. Jetzt drauf. Oder unten durch. Ja, Achtung. Wow. Yes. Also, komm mal grad. Gut, komm. Wenn nur einer im Ziel ist, kannst du das Level auch beenden. Also, Schau, schau. schau, ich schaff das Schau schon. fallen und gumpen. Yes. Also ich gehe mal ans Ende vom gibt's Level doch und nicht. warte auf dich. Ja, Schnauze. Nein, Ah, jetzt habe ich das Level weitergemacht, sorry. ich lass mich eigentlich nicht stressen, normalerweise. Auf sowas. Komm, Martin! Ja, yes! Oh, ich muss aufhören, das Level beenden! Sonst kommst du nie in die Übung. Nein, wie kann ich den nicht sehen? Schau schon wieder, ich Vollidiot. Und ich gehe jedes Mal im Level Egal, weiter, das sorry. ist jetzt unfair gewesen. Nein! Es braucht schon ein bisschen Koordination, Wow, die Scheiße. Yes! Ah, hast du es geschafft? Also mach du mal das Level weiter. Oh. Jetzt einfach nicht hier reinlaufen. Super. Im Fall teilweise kannst du eben auch einander helfen. Schau, wenn ich mich bücke, kannst du nicht auf mich draufkumpen. Kumpe mal. Siehst du, jetzt stehe ich nicht. Jetzt kannst du so bouncen. Hey, es hat so viel Blut. Pass auf, pass auf. Ja, aber Und wie komme ich da ich drüber? komme nicht mal auf den ersten Block. Hallo. Ja, schau da. Wieso kommst du nicht auf den Block? Schau mal, es ist alles Ich komm schon nicht. rot von Blut. Ich von komm dir. nicht rauf! Ah, jetzt mach ich weiter. Nein. Fuck! So eine Schau mal Scheiße. das ganze Blut. Hey, das ist doch unmöglich. So, ich hab's geschafft. Nein. Aber du musst wirklich nur fein. Ich kann nicht viel Mach's mit in der einer, mach's in Tastatur. einer Bewegung. Direkt durch. Jo, und jetzt hier drüber. Nein! Also jetzt gehe ich weiter. Da sterben wir sicher 1 Million Mal. Also ich bin schon mal da. Hä? Hä? Wie geht das? Da musst du ja grad weiter. Jo. Yes, ich hab's geschafft! Also Oh geil. mein Gott. Nein! Ey, wieso sieht Nein! die Katze so aus, als würde sie irgendwie da von hinten dran genommen werden? Schau mal das an. Vor allem sind das Katzen oder Bären? Oder Katzenbären? Ja, schau mal oben. Boom, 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 boom. Wieso sieht meine so aus und Ding sieht aus wie ein verdammter scheiß geiler Hure Gentleman? Ja, mit dem Controller ist es einfacher. Ja, das sagst du jetzt. When it's shut down, that's not me and it's shut down. Nein, und dann jetzt auch noch. Ah, komm. Yes! Yes, schön. Yes! Gut gemacht. Bounce über mehr drüber. Das geht viel besser. Alter! Hä? Der scheiß Sound. im- Ah! Also jetzt mache ich es in einer durchgehenden Bewegung. Ich auch, ich auch. Nein! Hä? Yes! Schau mal, wie das schon blutig ist. Nein, die ich komm ganze Scheisse. jedes Mal in den verdammten scheiß Stern. Du bist aber auch nervös geworden. Aber da, der ist schwer schwer. Yes! Achtung, Laser! Tschüss. Komm, ich schaff Ich das. lenke ab. Nein, du musst nicht mich killen! Du musst da drauf und dann drüber und dann so und dann so. Hey, ich und komm so. über den scheiß. Nein! Hauptsache, es hat jetzt noch Laser. Das macht es ja nicht einfach. Schau, ich mach schon wieder falsch, immer wenn ich dort bin. Was passiert da noch? Schau mal, wie geil der aussieht. Und dann. Miau! Miau, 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 miau. Boah, Komm, Alter. Skill Bounce! Schau, schau. Komm, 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 komm! Oh! Komm! Nein! Schau mal, es ist einfach der Anfang voller Blut. Ufe, ufe! Das zeigt auch, wie schlecht wir sind. Nein. Achtung, von vorne. Komm, komm. Nein! Wieso ble- Jetzt auch noch einmal. Du bist doch ein Sauhund. Also, jetzt bin ich an der Tastatur und der Amos Nein, am Controller. Du hast vorhin behauptet, es liege nur an der Tastatur, dass es dir nicht so gut Die läuft. scheiß verdammte Faust. Ha! Das ist doch auch weird. Nein! Das nennt man Karma. Fuck, ich schau auf dich! Nein, ich denke, ich bin safe dort. Ich bin durch! Wetten wir, es hat unten auch noch einen Faust? Ah, es geht noch so weit. Ja! Oh nein, schau jetzt, was das Problem ist, da unten hat es eine Kanone und oben hat es das scheiß Sägeblatt. Wie bist du Das heisst, du kannst nicht gumpen. Du musst sie auslösen. Yes! Yes! Oh! Sorry! Nein. Oh nein, da unten hat es verdammt nochmal bewegbaren Scheiß. Yes! Yes! Wo bin ich? Schau, wo ich bin. Nicht versauen, Anthony. Vollidiot. Das Schlimme ist, es wird immer schwerer. Schau mal, wie alles wieder schon blutig ist. Du musst Nein! im richtigen Moment musst du dich fallen. Schau. Ich weiß Und schon. jetzt bist du drauf. Oh! Oh! Weil es so schön war, gerade nochmal. Schön, bück dich. Und jetzt einfach buck bleiben. Und drüber. Yes! Oh mein Gott. Ganz geil. Ja, es ist ein gutes Game, oder? Ja, mir hat es richtig gefallen. Es ist recht makaber, glaube ich, wegen dem. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Bis dann. Ciao, Leute. Tschüss! Das ist eine Möglichkeit. Das schafft er. Der Brill macht jetzt den Topf im Freistoß. Jawohl! Yes! Schau mal das Goal an! Boom! Genauer in Ecke kannst du nicht mal mehr treffen. Und machen! Jawohl! 2-0! Jetzt ist der Knopf aufgegangen! Einfach schön durchgebastelt und zack, boom, rein mit dem Scheiß. Ah, ich hab's gern, wenn die Goal endlich kommen.